Das Abenteuer geht weiter, hier bei The Legend of Zelda: A Link Between Worlds. Hallo Freunde, willkommen zurück. Oh Mann, der letzte Part, der war so genial mit dem Kampf gegen Yuga oder Chuga, was immer noch mit. Aua, der noch Biene. Ich den genau nennen soll. Ja, von wegen, also im Prinzip, der schreibt sich mit Y, wa? Also müsste ich ihn eigentlich Yuga nennen statt Chuga, aber können wir mal in den Kommentaren schreiben, was ihr davon haltet. Man denkt lieber Yuga oder Chuga, noch was ganz anderes. Kommentare, ja. Vielen Dank nochmal für die Kommentare. Ich habe das bereits ein bisschen durchgelesen und ja, von wegen da mit der Fee in der Flasche. Ihr habt natürlich recht, ich muss die natürlich per Kescher einfangen, Mensch. Ich kann das bloß vergessen. So, wir müssen jetzt zwei Tempel aufsuchen, nicht wahr, die da hier noch so sind? Oder Paläste oder was auch immer. So. Willkommen zurück, kleiner Held. Ja, hast du noch was für mich? Oder ist das? Was passiert? Ja, es war so und so und die Jugend hat mich eingesperrt, aber ich kann jetzt wieder durch Wände gehen und danke dir. Was? Ich kann meine Arme reif? Ja, und wegen Zelda hat ihm gar nicht interessiert. Weil dann von diesem Yuga-Typen ja auch diese Kraft erhalten. Glaub's eher weniger, aber Versuch macht klug, wa? Nein, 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 denk nach, Ravio. Wenn das schief geht, verbringe ich den Rest meines Lebens als Kritzlein an irgendeinem düsteren Tempelwand. Wär doof, wa? Die Vorstellung behagt mir gar nicht. Naja, sollte vielleicht Abenteuer, aber lieber dir, kleiner Held. Ja, kleiner Held, schon klar. So, was gibt's hier noch Schönes? Majoras Maske kann ich irgendwie. Ja, da bin ich auch irgendwie dämlich. Wenn das hier bei der Tür nicht geht, verstehe ich irgendwie noch, aber das hier kommt schon das nur dämlicher Pfosten. Geht natürlich auch nicht, klar. Naja. Egal, Freunde, egal. Von dem Bild, na klar. Rubin? Okay, noch nicht schlecht. Wo muss ich jetzt überhaupt hin? Genau, ich will zu den Tempel gehen und mal gucken. Du. Was ist mit der schon wieder? Kri! Willst du ein bisschen Brie? Komm nach Hause, es gibt Abendessen. Dieser Tier spielt wahrscheinlich im südlichen Wald. Südlicher Wald? Okay, gehen wir mal nachgucken. Du. Nicht, dass er noch entführt wird. Du. Wow. Und tschüss. Wo ist hier der Wald? Nein! Ah. Mann, das Kampfsystem muss man ein bisschen merken, dass hier alles so schnell geht irgendwie. Ups. Entschuldigung. War ein bisschen finster. Du. Ey, was vergessen, Freunde. Ich habe mittlerweile bereits am dritten Part gemacht, aber ich habe hier nochmal die Auflösung ein bisschen geändert, ein bisschen rumgeschraubt, die Hintergrundbild ein bisschen besser gemacht. Der Bildschirm sollte jetzt klarer sein und ja, einfach mal so meine Frage, passt euch das mittlerweile? Ist das so gut? Das sieht gut aus? Kann man so auf YouTube damit umgehen? Oder denkt ihr, nee, ich muss noch ein bisschen was anderes machen? Der große Bildschirm, sprich der obere, der ist noch ein bisschen ein Problem, das weiß ich, aber da bin ich dran. Hast du Krieg gesehen? Er müsste eigentlich irgendwo hier näher spielen, seltsam. Ja, weil das Problem ist halt, ich muss irgendwie halt nur am Bildschirm skalieren, sprich vergrößern und das ist, naja, es wird immer ein bisschen entweder verpixelt aussehen oder ein bisschen unschärfer, das lässt sich irgendwie nicht verhindern. Also mache, oh, Hilfe, was? Coole Tiere, wow, was ist ein Weg da? Dämliche Biene, du, und jetzt? Kri, wo bist du? Ah, du bist es. Was ist denn diese Tasche her? Ich habe diese Tasche genäht, damit du mehr Herausrüstungsgegenstände auf einmal tragen kannst. Ach so, ich bin schon ganz gewundert, wo das mit Xen so geblieben ist. Ich habe keine Ahnung, ey. Na, sowas, wo kann denn nur hin sein? Ich habe eine Vermutung. Michael, nimm diese Tasche an dich, ja? Okay. Die Tasche erhalten. Kannst du auf X legen, neues Item. Geil. So, was ich bald schon machen werde, ist genau die nicht die Flasche, Entschuldigung. So, den Kescher. Den Kescher, weil ich eine Fee will. So. Gut, Freunde, das war's mal so weit, wenn man sagen, wa? Wir haben zwar ein bisschen Geld, wieso das? Mir fehlt etwas. Ein Schild fehlt mir. Und du nervst. Wow. Oh, wow. Ist das bescheuert, Freunde? Ja. Au, ich bin mal tot. Das war knapp. Monsterherz schon wieder. Herz. Mit Schmerz geht doch. Und eine Biene, die will mir garantiert Schmerzen zufügen und weg hier. Waha! Tschüss. Kakariko, hallo, bist du? So. Du dämlicher Arsch mit Ohren. Du. 5 Bienen? Naja, ist nicht so übel. Yeah. Du. Achso, das Hühnerspiel. Nee, das wird diese aggressiven Hühner. Hilfe. Na, Kakariko und was kaufen gehen. Du. Das will ich. Ja. Das ist mein Begehr. So, wo sind wir jetzt genau hier? Müsste die Lon Lon Farm sein. Ich kann so eine Milch einfüllen. Soll ich mal? Unser Raslan, so was hat haben wir eisgekühlte Milch da. Füllt fünf Herzen auf, werte Qualität von der Lon Farm. Ach, wieso eigentlich nicht? Bis ich eine Fee habe. Du, du, du. Dankeschön, wohl bekomm's. Thank you very much. So. Der Schild, der Schild, der Schild. Das himmlische Kind. Was? Keine Ahnung. Doch, bloß ist schon richtig. Da seht ihr was auf der Karte da unten links. Großes Schild darüber. Was soll das sein? Sieht ein bisschen seltsam aus. Ah, nö, haben wir noch nicht. Was ist denn das? Die Fluchtfrucht. Können Sie probieren, gut von mir aus. Werde sie sicher nicht brauchen, aber schaden kann sie auch nicht. So, was ist das hier? Knallobst, wundersame Frucht, die alle Feinde in der Umgebung benommen werden lässt. Oh, das kann nie schaden. Ja, na doch, vielleicht doch. Du, du, du. So, und der Schild jetzt, bitte nicht so teuer. 50 Rubine, yeah. Geh, Kaufmann, halt mit Ehren vor dich, gut. Ja, das ist klar, dankeschön. Mit R also, ja, gut. Was machen wir mit L? Noch nix. Bist du denn? Was ist denn? Warum schaust du mich so an? Und tu nicht gut. Ein Herzen kaufen, ist klar. Gut, das haben wir soweit. Habe ich den nachher auch schon aktiviert? Ah, noch nicht. Dachte mir doch fast. Gut, ganz kurz speichern. Du, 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 du. Waren abgeschlossen, so. Ich hoffe, die Wetterhahn sind noch was gut. Sprich so irgendwie... Ihr wisst schon, teleportieren und so. Das wäre schon nicht übel. Das Abenteuer, das geht weiter. Wie komme ich hier bloß rein? Da muss ich vermutlich erst so eine Art Kraftarmband tragen. Du, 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 du. Oh, Hilfe, wo kommst du plötzlich her? Alter. 4 Herzen viel zu wenig. Ich brauche dringend ein paar Herzteile. Ich hau ab. Ich geh mal zum südlichen dort, wa? Zum südlichen Tempel. Alter, wieso trefft mich ständig? Ich hab euch doch auf Abstand gebracht. Du, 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 du. Hey, was willst du mir hier zu Hause? Aua, Mann, wieso triffst du mich immer? Das gibt doch keinen Sinn. Du, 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 du. Ja, also hier ein 3 Herzfarben, Freunde, das wäre ja total fehl. Du, du. Ich glaube, das schafft sowieso keiner. Das vermute ich jetzt einfach mal sofort jetzt halber so. Wo bin ich jetzt? Das stimmt ungefähr, wa? Der sieht gut aus. Oh. Vorsicht, jetzt eine Kreatur. Umgang mit Sprengstoff in der Nähe der Wand streng verboten. Okay. Bomben also, kriege ich die wohl? Oh. Das stimmt ja, die kann ich nicht schwimmen. Nein. Tschüss. So, was gibt's denn hier noch Schönes? Hat der vielleicht andere Items? Man weiß ja nie. Nö. Den gleichen Schrott. Du, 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 du. Hallo, gut. So, irgendwo hier ist also der... Ganz bescheuert. So bescheuert bin ich nicht. Du, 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 du. Wow. Eine Höhle hier unten. Nicht schlecht, nicht schlecht. Na, was gibt's hier Schönes? Zusammen duster. So einfach kann's gehen. Yeah. Oh, Hilfe. Kommt er plötzlich. 5 Rubine, scheiße und weg hier. Ein paar Schlangen plötzlich aufgetaucht. Ja, nee, ist klar. Ja, es macht Fun. Es macht Fun, es macht so Fun, es macht so Fun. Also du natürlich. Der Schildfresser. Du machst gar keinen Fun. Wieso bist du dann hier? Sehe ich das gerade richtig vor? Der Tempel ist irgendwo hier in der Mitte? Ja, aber da muss ich ja schwimmen. Wie soll ich denn da... Okay. Sieht also doof aus. War hier unten kann ich also nichts machen. Ah, Mann, aus dem Weg hier. Ihr Trottel. Du, du, du. Zack, zack, zack. So. Jetzt stimmt's wieder. Du, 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 du. Hui. Das ist auch nix. Freunde, ich habe das Gefühl, dass hier unten ein bisschen fehl ist. Eine Flasche! Wie komme ich denn da? Verdammt, da muss ich schwimmen. Eine Flasche Posten, ich komme nicht dran. Das ist doch dämlich, weil ich eine zweite Flasche drin gebrauchen könnte. Ah, Mann! Du bist doch ein Arsch. Du ziehst mir Herzen ab. Bringt das was? Hab's vorhin gar nicht gesehen. Nö, nichts gebracht, egal. Was hat's hier Schönes? Tja. Da höre ich meine Feen, große Feenmucke. Aber bringt mir nichts. Und hier komme ich auch nicht durch. Auch der Weg war ein Fehl. Wobei? Dann gerade gesehen. Dort hinten hat es was. Also ganz schnell und mal gucken. Was hat's denn hier? Wie jetzt ein Rubinfelsen? Sowas kann ich auch noch nicht. Nicht schlecht. Na, wie gesagt, vielleicht gab es bereits bei A Link to the Past. Kann das auch gut sein. Oh Mann. Sieht alles ein bisschen verdorrt aus hier, wa? Vielleicht ist hier auch Herbst. Und dann hier. Okay, unten geht's also nicht weiter. Doof. Was machst du denn jetzt? Nein, nein, nicht der, der schon. Nein, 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 nicht Schild fressen, nicht Schild fressen! Kriegst du gar keine Schilde mehr? Nö, ein Schild habe ich noch. Ein paar Rubine hat er mir, glaube ich, abgezweigt. Das kann schon sein, du Scheiße. Lalalala. Ja, und jetzt? Oh, ah, klar, okay. Da war auch eine Bombe. Du. Da ist ein Geheimgang. Lala. Wow. Ist auch nix. Ist noch was zum Aufsprengen? Tja. Sieht ein bisschen doof aus. Ich geb's gerne zu. Hier geht's echt nicht irgendwie weiter, wa? Ist hier noch ein, ja, ein Baumstamm zwar, oder? Wer bist du denn? Typ am See. Sport ist wert für die Gesundheit. Und weißt du, was noch wichtiger ist? Dehnen, dehnen, nochmals dehnen. Was ein paar Tipps zum Dehnen gehen? Was bloß in diesem Haus da auf sich hat. Und das Haus, macht die Augen auf. Okay, mal gucken. Ah, das Wetter, da komme ich. Verdammt nochmal. Was ist denn das Symbol dort rechts unten? Das Blatt. Das könnte wohl vermutlich das neue Item sein, wa? Der Tornado-Propeller, der das sein soll. Interessant. Nur hilft im Moment gar nicht weiter. Verflucht. Hui. Nein, da etwas Grünes. Bitte was? Ja, ich habe eine gute Zipfelmütze. Servus, ich bin nicht der Kasperl. Ich bin Irene und ich will irgendwann mal die größte Hexe aller Zeiten sein. Im Moment bin ich allerdings nur ein einfaches Mädchen auf einem fliegenden Besen. Heute Morgen habe ich mir die Zukunft voraussagen lassen. Mir droht ein schlimmes Schicksal. Aber wenn ein Grün bringt mir Glück, hieß es. Ja, ich bin grün. Aber nicht in den Ohren, ja, ist klar. Was ist denn das hier? Die Glocke halten, damit kannst du jederzeit Irene rufen. Die kleine süße Irene. Hast du schon mal einen Wetterhahn gesehen? Ja, ein paar. Wenn die Glocke läutet, kann ich dir zu einem Wetterhahn deiner Wahl bringen. Glaub mir, eigentlich bist du mir völlig egal. Ich komme nicht drauf, dir zu helfen. Ja, schönen Schrank auch. Er ist nur aus der Wahrsager des Offs, reich mit seinem... Ja, ist einfach dämlich, wa? Mhm. Ja, da weißt du, du machst so ein Teleport-Dingsbums in einem Spiel und ja, der Entwickler sagen halt, dass ich das machen muss. Ist auch egal. Meine Oma ist berühmt für ihre magischen Tränke. Ach so. Ja, die kenne ich aber auch schon dort oben mal, wa? Weißt du was? Das ist eine gute Idee. Lalalala. Ich habe bereits ein paar Dinge dabei, oder? Nicht hier. So, Status. Okay, 3 Monsterherzen erst. Natürlich ein bisschen wenig noch. Wow. Und jetzt? Egal. Ich will Magieshop, Ostpalast. Ostpalast hat zwar noch ein paar Dinge, wissen wir ja, Freunde, aber ohne Items. Das mache ich dann erst später, wenn wir irgendwie Endtagen und so alles haben. Ah, die Glocke klingt gut, dann schläft das erste Mal. Das ist mir richtig nett zu einer, wa? Ja. Du bist ein Ausbund der Nettigkeit. So, Dankeschön. Ist da noch was mit der Bombe? Ach du Scheiße, so. Servus, Alte. Füllt 8 Herzen auf, ist nicht schlecht, aber naja. Was hast du zu sagen, Alte? Möchtest du etwas sagen? Kaufen, verkaufen, hallo, servus, na? Nicht so fern, ich bin nur eine einfache alte Hexe. Okay, nö, aber danke fürs Auffüllen. So, irgendwo hier oben ist doch der zweite Tempel noch, den wir irgendwie betreten müssen, weil der untere geht irgendwie gar nicht. Dort ist wohl Heras Turm, wa? Hm. Was ist mit dir los? Der Steg ist eingestürzt, dem ist hier ein Typ vorbeigerast, ist einfach hinübergesprungen. Aber trau mich nicht, da muss man wohl den ganzen Weg zur Höhle Zora schwimmen. Das ist kacke, Mann. Was, du bist nicht Schwimmer? Ich auch. Du bist ein Fisch. Wie kannst du nicht Schwimmer sein? Wie geht das? Ach du Scheiße, egal. Trick 17. Hab ich's gerade richtig gesehen? Du bist durch die Wand geglitscht. Alter, du alter Cheater. Das bin ich nicht ich, das ist das Spiel, das ist egal. Er versteht uns eh nicht. So, neues Gebiet, schön. Gehen wir jetzt mal die Zoras besuchen. Ach so, Zoras, natürlich, Mensch. Wenn ich auch schwimmen kann. Ach du Scheiße. Wow. Hoffentlich geben die mir eine Fähigkeit, damit ich nachher schwimmen kann. Ach, Scheiße, der Typ schon wieder. Du, du. Hm. Kommen wir jetzt da oben zur Truhe? Das könnte heikel werden. Das sagt auch der Michael. Du, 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 du. Ah, nee. Ich gehe ganz geschwind zur Truhe. Du, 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 du. Das war knapp. So, was hat es hier Schönes? Alles für 20 Rubine. Wir legen mir doch am Arsch. Wir gehen weiter. Du, du, du. Ups, nein, das Schild zerstört. Verdammt, ich wollte es eigentlich noch lesen. Ich kann ja lesen. Du, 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 du. Ja, man glaubt es kaum. Oh, ah, das wurde gerade nicht. Entschuldigung. Hab grad den Klängen gelauscht. Mensch. Ist das ein Wasserfall? Die Höhle Zoras wohl, wa? Hm. So. Sonst nichts hier? So. So einfach geht das. Ich meine, ich vergesse immer wieder, dass ich halt für Pfeilen und Bomben etc. etc. keine, ja, Autsch! Was bist du für ein Arsch? Aua, pass doch auf! Sag mal, bist du nicht der, der mich im Dorf immer so angestarrt hat? Ja, bei der Frisur, was hast du denn hier zu suchen? Und vor allem der Hacknase. Aus dem Weg! Ist ganz schön fix. Königin zu Hilfe! Aber stimmt der Arsch, wa? Ja, was sagen wollte, vergiss immer wieder, dass ich da wegen Pfeilen und so natürlich jetzt keine Eis mehr verbrauche, sprich keine Pfeile mehr für den Bogen, sondern jetzt halt Ausdauer verbrauche. Trainiert sich ja wieder, das ist natürlich ein bisschen ungewohnt. Ach du Scheiße. Was sollen wir denn tun? Hey Leute, da oben, seht ihr das? Das ist das Zora-Wappen. Hey, kann ja auch aus vom Zora Saphir aus Ocarina of Time. Die Königin, sie ist ganz, sie ist, ja, wie kann man das nett formulieren? Das kann man gar nicht. Egal was ich sage, es ist einfach nur, naja, schlimm, schlimm, genau. Das Geheimnis der Schönen ihrer Majestät wurde gestohlen, der Schmeichelstein. Wieso, macht die anderen blind oder was? Und der Schmeichelstein ist der Wellness-Effekt der Zora-Quelle Perdu. Ach so, Wellness-Effekt. Euer Majestät. Ja, es wirkt gerade schön, also... Was war denn das gerade für ein Fisch? Es ist eskaliert. Okay, ich hätte es ein bisschen anders formuliert, aber eskaliert klingt, glaube ich, ein bisschen schöner, wa? Ihr Umfang hat sich vervielfacht. Ja, also ich meine, ich muss sagen, es ist eine geniale Aussage. Es ist nicht beleidigend, aber es trifft auf den Punkt. Sie steckt in der Quelle fest. Ja, also sobald ich mal irgendwie eine Frau sehe, die ein bisschen wie sie aussieht, muss ich unbedingt sagen, es ist nicht, ihr wisst schon, Fett, sondern sie ist einfach, ihr Umfang hat sich vervielfacht. Das ist die richtige Aussage, das ist politisch korrekt. Gut, was sagst du dazu? Der Schmackelstein wäre auf dem Schwarzmarkt sicher einiges wert. Hm, der Typ war, der Typ. Wow. Ich stecke fest! Die Königin steckt in der Quelle fest! Ich bin mich gar nicht bei dem vervielfachten Umfang. Hilfe! Komme ich hier durch? Ich möchte gerne. Hat ein Herzen gesehen. Hm. Typen, ich müsste irgendwie schwimmen können. Könnt ihr mir da helfen? Vermutlich nicht. Ich frage mich, wieso sind die plötzlich nicht zu mir? Die anderen Zoras, die auch so grün sind, kenne ich auch aus A Link to the Past und so. Die waren so böse und die hier sind eigentlich noch ganz nett. Also, ja, wie die anderen halt. Oh Mann. Freunde, sieht übel aus, wa? Der Schmeichelstein ist weg. Und die Königin, die ist nicht mehr zufrieden mit ihrem Umfang. Lalalala. Den Umfang nicht mehr zufrieden. Heilige Scheiße. Jetzt wollte ich eigentlich hier. Ja, vorbei geht auch nicht. Jetzt was? Ich habe die Glocke. Vielleicht ist der Typ ja wieder mal hier. Ja, ich höre dich ja. Denk nur nicht, dass ich nichts anderes zu tun habe. Ich muss noch so viel für meine Oma erledigen. Ja, komm, schwier ab. Wir haben was zu tun. So. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. So. Mal ganz kurz speichern. Abgeschlossen, so war der Typ jetzt. Oder wird der Kunde? Und soll warnen, lass es nicht entgehen. Was, ein Handschmeichel? Das würde ich machen. Nee. Schmeichelstein, willst du mir verarschen? Das ist der Schmeichelstein, komm, gib her. 200, bist du des Wahnsinns? Der wurde Alter, das ist ein Schwarzmarkt hier. Gibt's ja nicht. 200? Wo ist der Typ? Muss ich jetzt bestrafen? Wo ist. Nein, da bist du ja. Lass ich nicht durch. Hallo? Weg ist er. Hä, wo ist er hin? Wo ist er hin? Nö, zurück ist er auch nicht. Hä? Hat er vielleicht hier versteckt? Wo ist der Arsch hin? Oh, wir waren noch gar nicht. Rubine, yeah. Also ich muss sagen, die Fähigkeit ist echt genial. Also ich werde mich da sicher erst dran gewöhnen müssen. Naja, bis das irgendwie im Fleisch und Blut übergeht, wa? Doch ein bisschen ungewohnt, so über Ecken zu gucken. Da unten ist er wieder, aber den erwischt er doch gar nicht, wenn er. Vielleicht so? Nö, ladet ab. Und ich rühre nicht mehr. Hä? Erwischt er den bloß? Hm. Das könnte schwierig werden, obwohl, Freund, ich habe eine Idee. Ist er da? Yep, er ist wieder da. Freund, ich habe eine Idee. Aber diese Idee, die werde ich erst im nächsten Part umsetzen. Sprich, morgen geht es weiter mit The Legend of Zelda, A Link Between Worlds, auf der Suche des Schönheitseffekts für die Zora-Königin. Was? Oh Mann, oh Mann, oh Mann, was es nicht alles auf der Welt gibt. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.